La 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 Ein junger Mann aus Nigeria machte sich auf Europa zuerstürmen. Er geriet dabei in die Fänge eines Kloppos, wo er sich zum Glück befreien und sich nach Köpenick an die alte Försterei reden konnte. Dieses Lied handelt von Aroni, der Sturmspitze von Eisern Union. Armonie, du bist ein Stürmer vom F.C.U. Armonie, die Försterei ist jetzt deine Heimat. Armonie, schieß noch ein Türchen und mach uns froh. Armonie, wenn ein Jünger Strafraum nah bist du zu Hause. Armonie, du machst uns froh, bleib doch bei uns. Armonie, dann wirst doch du endlich deinen Namen in unserem Stadion hören. Armonie, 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 Eisarion!